Omid hat ein neues Video gebracht, es heißt Finish the Lyrics. Ich persönlich kenne sehr, sehr viele Lieder in jedem Metier, auf jeder Sprache. Ich glaube, ich könnte jedes Lied, was Omid hier nennt, zu Ende singen, außer es ist so ein Schlagersong. Einen wunderschönen guten Tag und damit herzlich willkommen, beziehungsweise ich begrüße euch mit einem kräftigen Moin Moin. Hat sich das gereimt? Ich weiß es nicht, Freunde. Was wir heute machen, ist was Neues, denn wir machen Finish the Lyrics. Sprich, ich gehe zu einer Person, ich gehe zum Beispiel zu der Person, ich sage, F steht für Freunde. Keine Ahnung, Bro. Die was unternehmen, F steht für Freunde. Na. F steht was? Digga, hä? Für Freunde. F steht für Freunde. F steht für Freunde. Keine Ahnung, Bruder. F steht für Freunde. Die was unternehmen. U steht für uns. Weiß ich nicht um mich. N steht für Niederlande. Steht für? Endlich haben wir mal Spaß, ganz friedlich und freundschaftlich. Ich bin ne Partysau. Nee, echt? Gar nicht? Ich bin ne Partysau. Ich mache Montagsblau. Ich liebe jede Frau. Ich knips mir die Lichter für dich aus. Jetzt laut. Schalalalalalala. Oh, das war ein Aufstoßen, Bruder. Das war dieses Kuss vor Kotzen, ich schwöre sogar. I took the world to Poland. Dead way, tell me why, ain't nothing but... Hä? Wie hat er diese Lieder miteinander kombiniert? Wie hat das in seinem Kopf Sinn ergeben? Er guckt wirklich so, als hätte das gerade Sinn ergeben. Keine Ahnung, weiter. Yes! Er sagt keine Ahnung weiter. Es hat schon falsch angefangen, Bro. Mein Bruder, stark. Du hast von Anfang an keine Ahnung. I took the walk. To Poland. Yeah. Kommst du aus Polen? Nein, Bruder. Ich komm aus Polen. Kommst du aus Polen? Aus welchem Land kommst du? Ich bin aus Bangladesch. Bangladesch, okay. Du? Pole, halb. Echt jetzt? Ja. Kakus die Bratte, Mann. Du bist der Beste, Mann. Falls ihr euch fragt, wie ich das mit den Frauen mache und wie ich so viele Nummern bekomme, ich zeige euch jetzt mal einfach einen Geheimtipp von mir, okay? Aber nicht weiter sagen. Hey, I just met you. And this is crazy. But here's my number. So call me maybe. Ich hab genau gewusst. Er hat ehrlich sein Handy danach hingehalten, nach Finish the Lyrics, Bro. Yeah. Nein, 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 sie hat einfach nur getan. Sie hat einfach nur so, Bro, achtet darauf, wie sie ihre Nummer eintippt. Ich hab genau gewusst, was yeah. Nein, nein, ich gönne Omid, aber Omid meinte einfach so, tu einfach mal so, als ob du deine Nummer eingibst. Nee. Komm bitte, Chat, bitte, was? Nein, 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 nein. Nein, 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 das war ja so fake, Digga. Yes, I'm gonna call you, shorty. Lomit, warum Lomit? Verdammt, ich lieb dich. Lieb dich nicht. Verdammt, ich brauch dich. Ich brauch dich. Guck, ich sag doch, weißt du, Schlager bin ich raus. Ich nicht. Verdammt, ich will dich. Ich will dich nicht. Ich will dich nicht verlieren. Ja, was ist, wie breit ist der? Was ist ein Stirnacken? Einigkeit. Und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland. Danach lasst uns alle streben, brüderlich mit Herz und Hand. Was denn? Ja! Ich weiß, du bist aus einer anderen Generation und so, okay? Ja. Aber wir versuchen es einfach, okay? Setzt euch ans Lagerfeuer. Und singt das Lagerfeuerlied. Das L-A-G-E-R-F-I. Lagerfeuerlied. Und jetzt als Belohnung kriegst du sogar noch ein Foto mit mir, okay? Normalerweise, ich mache keine Fotos mit Fans oder so, weißt du, was ich meine? Aber mit dir mache ich jetzt Ausnahme. Mach schnell, nicht, dass Leute sehen, dass du Fotos mit mir machst. Ey, der große Cousin darf aber auch mit drauf, oder? Nee, Bruder. Bruder, nee, ich schau dich immer, Bruder. Ich schau dich immer. Immer nur jede eine YouTube-Video like, ich schau auf alles. We were. Bruder, sein Trikot war so demolished, Bro. Was soll das sein? Wer soll das überhaupt sein? Welcher Spieler? We will. Rock you. Rock you. We will.
Rock you. Rock you. Rock you. Hey, I just met you. And it's crazy. But here's my number. So call me maybe. Oh, der war gut, okay? Der war so schlecht. Sie wollte einfach nur ihre Nummer geben, Chat. Ach, der war gut. Ja, okay, dann gebe ich meine Nummer. Normalerweise bin ich nicht so, aber der war so gut. Okay, der war nicht schlecht. Ich werde dir schreiben, okay? Hau rein. Wäre peinlich, wenn er nicht kennt, okay? Wäre peinlich. Sir Alex Ferguson. Manchester. Tracksuit. Manchester. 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 Was? Ich hab gesagt, wäre peinlich, wenn du nicht kenntest. Ja, das wäre schon traurig. Ja, das wäre halt, also, weil du halt Reezy-Fan bist und so, weißt du? Du hast so Merch und so an, Digga. Du nicht? Also, nee, Bruder, ich nicht. Ich hab Ere an, Digga. Check Ere ab. Michael Miri, Michael Miri. Was geht? Christian Dior, Dior. I'ma be no the stores. Digga, ich kenn alles. Was? Michael? Kenn ich nicht? Mato 23 Loco, wie kennst du nicht Manchester? Wie kann das sein? Mary, Michael, Mary, Billie Jean, Billie Jean. Hey, tanzt mal dazu? Ja, ja, geil, Alter, wow. Love him tricky. Was? In 5-Sterne-Hotel, hau meine Bitch weg in der Prezi Suite. Love him tricky. Bruder, ich kann die Lyrics nicht. Love him. Oh mein Gott, er hat Mr. Misunderstood T-Shirt an und kennt die Lyrics nicht. Bitte zieh das T-Shirt aus, bitte! Ich auch nicht, aber du hast kein Mr. Misunderstood T-Shirt an. Er hat Merch an von Reezy, aber kennt seine Lyrics nicht. Das sind diese, die Leute, die feiern Reezy einfach nur, weil er gerade im Hype ist. Das nervt richtig. Stellt euch mal vor, irgendwer hat Luciano Merch T-Shirt an und kennt seine Texte aber nicht. Warum holst du den Merch dann? Ihr könnt mir nicht sagen, ja, jetzt das geholt, weil er das T-Shirt cool findet. Von Tricky. Lauf im Track. Die haben alle Mr. Misunderstood T-Shirt an. Na, Prezi Sweet. Hey, Sebastian. Er sagt einfach Sebastian, ich hab ihn unkorrekt. Wir machen was für die Integration des, für Deutschland, okay? Okay. Ich starte und du führst einfach fort. Alles klar. Einigkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland. I need you, boo. Oh, das ist das Erste, was ich selber nicht weiß. I need you, boo. Ist das dieses? I gotta see you, boo. Oh. Bruder, ich kann den Text nicht, wa? Du siehst aus wie Robert Andrich, Digga. Danke. Bitte. Ich mach grad finish the lyrics. Man weiß gar nicht, ob das ein Kompliment war. Mach du mal mit mir, mit Reezy. Irgendeine Lyrics. Thomas Andrich, so, das ist nicht der, mit dem man verglichen werden will, oder? Also nichts gegen Andrich. Das ist, was gerade in deinem Kopf ist, ey. Okay. Okay. Hätte ich gewusst. Yeah! Er sagt einfach drei Wörter. Hätte ich gewusst. Was? I'm in love with Hä? Chef, einer spielt mit euch und sagt, wär ich draußen? Ja, Bruder, muss auch ein bisschen singen oder rippen. Shape of you. Bruder, ich kann es nicht schwören auf alles. Diese Ed Sheeran. Ey, das geht nicht so weiter, Digga. Hey, I just met you. Oh, Bruder, Ahmed, bei Mädchen immer dasselbe. And this is crazy. But here's my number. Oh, Digga, Omets Hairline ist ehrlich tot leider, ja? Wird Zeit für Türkei, ja. Bruder, er muss ja auch dahin gehen, Digga, weil, Digga, ich glaube, Omet, wenn er richtig Haare hätte, er wird gar nicht mehr aussehen, wie wir Omet kennen. Check, wie ich meine, Haare machen so einen dicken Unterschied. Real Talk. Kommt in die Gruppe. Kommt in die Gruppe, dankeschön. Ihr habt gesehen, wie der Hase läuft. Finish the lyrics. Falls ihr einen weiteren Part sehen wollt, dann schreibt es gerne in die Kommentare. Ganz, ganz dicke Grüße gehen raus. Stell euch mal vor, Omet hätte so lange Haare, Digga. Omet könnte ehrlich dick fresh aussehen. Guck mal, allein die Aussage, als würde er nicht fresh aussehen. Mein Bruder Willi für die Video-Idee. Wir sehen uns, wenn es wieder heißt. Wenn es wieder heißt. Was heißt es? Was für ein Lied? Was? Was? Du willst mich? Mitnehmen. Komm vorbei, wenn du mich brauchst. Ich bin jetzt 18. Boah, das war ein bisschen unangenehm, Digga. Das war ein bisschen unangenehm, Digga, ich sag ehrlich. Aber das Video war wieder gut. Omet, das Video war wieder gut. Ohne Spaß.